Hat dich dein Schnarchen schon aufs Sofa verbannt? Es gibt 3 Dinge, die du wissen solltest. Erstens, das Sofa ist nicht dafür gemacht, jede Nacht darauf zu schlafen. Mit der Zeit können Beschwerden, Verspannungen oder Rückenschmerzen auftreten. Zweitens, auf dem Sofa ist der Schlaf meistens leichter. Du wachst häufiger auf und obwohl du viele Stunden im Bett verbringst, erholst du dich schlechter. Drittens, viele Menschen schlafen auf dem Sofa mit dem Kopf in einer ungünstigen Position. Und das kann das Schnarchen in manchen Fällen sogar verschlimmern. Was du wirklich brauchst, ist die Ursache des Problems herauszufinden. Denn nur so können wir die beste Lösung finden. Und das Beste ist nicht nur, mit dem Schnarchen aufzuhören. Es ist wieder neben dem Menschen zu schlafen, den man liebt. Bleibe Sofa und ich erzähle dir, welche Möglichkeiten es gibt, damit du nicht länger getrennt von deinem Partner oder deiner Partnerin schlafen musst.